Der Kollege Beneda ist jetzt im Livestream. Herr Kollege, was gibt es denn aus Österreich Neues zu berichten? Wir hatten immer den Eindruck, dass Österreich ganz weit vorne ist und dass in Österreich die Justiz jedenfalls besser funktioniert als hier. Ja, ich darf mich vorstellen, mein Name ist Rechtsanwalt Gerold Beneda, Gründungsmitglied der Rechtsanwälte für Grundrechte Österreich und dem ACU Austria, das ist ein außerparlamentarischen Untersuchungsausschuss. In der obersten Reihe rechts bei mir sehe ich auch den Kollegen Michael Brunner. Wir zwei sind da, kann man sagen, seit der ersten Stunde dabei, versuchen das in Österreich auf die Beine zu stellen. Haben uns ein bisschen was abgeschaut von den Deutschen, ihr wart da viel schneller. Daher Gratulation, wir versuchen halt auch unseren Beitrag zu leisten. Also wir haben zurzeit in Österreich 22 Entscheidungen des Verfassungsgerichtshofes, wo Teile der Verordnungen bzw. Teile von Gesetzen im Zusammenhang mit Corona aufgehoben worden sind. Bei uns gibt es nur einen Verfassungsgerichtshof und nicht in jedem Bundesland einen, also das heißt relativ hohe Quote. Die Situation so wie in vielen Ländern, die Aufhebungen so, dass eben aufgehoben worden ist, weil im Akt nichts war, weil nichts argumentiert wurde. Also daher aus formalen Gründen aufgehoben, eine wirklich grundlegende Entscheidung, dass die Verhältnismäßigkeit nicht gegeben ist, also überhaupt keine Bedrohungslage vorliegt, auf die warten wir immer noch. Also von mir alleine sind weiters 3 Verfassungsgerichtshofsanträge anhängig, vom Kollegen Brunner auch einige. Wir haben die Schulverordnung angefochten, ich nenne es nur mehr Freiheitsbeschränkungsverordnungen, weil sich die Namen dauernd ändern. Also es tut sich einiges. Also ich bin einer der Anwälte, die wirklich an der Front stehen und die täglich geschätzte 100 Telefonate haben und sich von allen möglichen Berufsgruppen und Branchen berichten lassen, was sich abspielt. Also die Repression zurzeit in Österreich ist unglaublich, in allen Berufsgruppen. Es wird überall Druck ausgeübt auf die Arbeitnehmer. Ihr müsst eine Maske tragen, ihr müsst euch testen lassen, ihr müsst euch ständig impfen lassen. Also es ist wirklich von der Repressionsschraube wirklich schlimm. Was bei uns in Österreich ein bisschen gemütlicher ist als in Deutschland, und ich verfolge die deutsche Szene auch regelmäßig, das Demonstrieren. Nämlich es gehen bei uns die Leute in einer Größenordnung von 10.000 bis 20.000 Leute auf die Straße. Jetzt hat die Regierung begonnen, die Demonstrationen zu verbieten, so wie in Deutschland auch schon. Also das heißt, die Polizei hat die Demonstration verboten, die eine Parlamentspartei angemeldet hat, beziehungsweise unbescholtene Bürger, die eine Versammlung angemeldet haben. Das heißt, das System, die Regierung hat offensichtlich Angst vor den Leuten auf der Straße, hat die Demonstrationen verboten und trotzdem sind 5.000 bis 20.000 Leute auf die Straße gegangen. Und das jetzt, so wie es ausschaut, im 2-Wochen-Takt. Das heißt, es gibt viele Leute, die absolut genug haben von diesen ganzen Repressionen, Verordnungen etc. Ich sehe 3 Möglichkeiten, um das Problem einer Lösung zuzuführen. Das Problem Nummer 1 ist das Parlament. Das heißt, es könnte durchaus sein, dass in den nächsten Wochen und Monaten dass die Regierung auseinanderbricht und es Neuwahlen gibt. Wir haben daher Vorsichtsmaßnahmen getroffen und sind dann zurzeit damit beschäftigt, eine Partei zu gründen. Dazu möchten wir aber erst was sagen, wann dann wirklich alles auf Schiene ist. Die zweite Möglichkeit, das Problem zu lösen, sind die Gerichte, dass wir es endlich schaffen, dass eine Entscheidung kommt, von welchem Gericht auch immer, oberster Gerichtshof in Zivilsachen oder Verwaltungsgerichtshof oder Verfassungsgerichtshof, wo in der Sache selbst einmal endlich eine fundierte Entscheidung kommt, die feststellt, dass eben keine Bedrohungslage vorliegt, dass die Masken unnütz sind, dass die PCR-Tests nichts können, dass die Impfung mangelhaft ist oder dass die die Verhältnismäßigkeit nicht vorliegt. Wie gesagt, wir haben ja schon jetzt monatelang zugeschaut den Gerichten, was sie machen. Die Hoffnungen, dass das im Parlament sich erledigt oder sich durch die Gerichte auflöst, sind enden wollend. Und die dritte Möglichkeit, die ich sehe, ist, dass eben die Leute auf der Straße der Regierung unmissverständlich sagen, dass sie genug haben von diesen Maßnahmen und Neuwahlen erzwingen etc. Das ist im Wesentlichen die Situation bei uns in Österreich. Wir kämpfen
was wir können täglich, also wir sind eine Gruppe mittlerweile von rund 30 Anwälten, die sich angeschlossen haben. Wir haben in Österreich ungefähr 6.500 Anwälte. Ist nicht viel, aber im internationalen Vergleich wahrscheinlich auch nicht so schlecht. Und wir haben, also ich bin ein Verfechter davon, dass dieser Krieg in den Medien gewonnen werden muss. Ich bin ein großer Verfechter der Metapolitik, habe das schon seit Jahren verfolgt, dass Metapolitik wichtig ist, also wichtiger als die Politik. Und wir bauen halt unsere Kanäle auf, so gut es geht. Ich habe einen Telegram-Kanal in 4 Monaten aufgestellt von 15.000 Abonnenten. Wir haben eine Homepage der Anwälte für Grundrechte gemacht, wir haben eine Homepage vom ACO Austria gemacht. Es gibt Plattformen wie die Plattform Respekt oder also Plattformen, die sich kritisch eben mit den Maßnahmen auseinandersetzen. Wir machen unsere Videos, wir machen unsere Mustervorlagen für die rechtssuchende Bevölkerung und wir tun halt alles, was wir können, um die Bevölkerung zu erreichen. Und vielleicht darf ich das Wort weitergeben an den Kollegen Brunner, dem sicher auch noch zu dem Thema der österreichischen Aktivitäten was einfällt. Ja, guten Abend. Wir haben ungefähr dieselbe Situation, was jetzt die Altenheime und Pflegeheime anbelangt, wie in Deutschland oder auch in den anderen Ländern. Wir haben jetzt vor kurzem Meldungen aus Altenheimen erreicht. Es sind dort vom 13. Jänner bis zum 1.2. 31 Personen plötzlich verstorben. Aus einem anderen Altenheim in der Nähe von Wien waren es in kurzer Zeit 7 Personen. Heute haben wir die Meldung erhalten von Hinterbliebenen, dass sie nicht verstehen, dass ihr Vater, Großvater, wer auch immer, kurz nach der Impfung verstorben ist. Wir versuchen dem allen nachzugehen, nur man stößt hier auf Mauern, beziehungsweise die einzelnen Personen getrauen sich nicht aus Angst an die Öffentlichkeit zu treten. Wir sind aber sehr dahinter und ich habe die Hoffnung, dass wir hier alsbald einen Durchbruch finden werden und dann werden wir damit an die Öffentlichkeit gehen. Also diese 31 Toten in der kurzen Zeit von ungefähr 3 Wochen sind bereits vorbereitet für die Medien. Sobald ich eine Möglichkeit sehe, werden wir Strafanzeige einbringen. Wir haben auch bereits gegen die wesentlichen Akteure der Bundesregierung, den Bundeskanzler, Gesundheitsminister und Vizekanzler Strafanzeige eingebracht wegen Amtsmissbrauch und auch wegen Landeszwang, sprich Ernötigung. Diese Strafanzeige wurde von der Staatsanwaltschaft ohne nähere Prüfung nach 14 Tagen zurückgelegt, weil es geheißen hat, es gebe keinen Anfangsverdacht. Wir werden dagegen weiter vorgehen mit einer Dienstaufsichtsbeschwerde gegen den zuständigen Staatsanwalt. Dann muss das Oberlandesgericht entscheiden und wir überlegen hier auch eine Strafanzeige wegen des Verdachtes des Amtsmissbrauchs direkt gegen die Staatsanwaltschaft in Wien. Die politische Partei der Freiheitlichen hat selbst eine Strafanzeige eingebracht, die noch in Arbeit ist, ähnlich gelagert wie unsere. Und es gibt auch noch wegen Korruptionsverdacht, das betrifft die Beschaffung der Bundesregierung mit den PCR-Tests und den Antigen-Tests, die im November, Dezember von einem Anwalt eingebracht wurde und die auch noch unerledigt ist. Wir arbeiten also auch einerseits auf der Basis der Strafanzeigen, andererseits bringen wir die Anträge beim Verfassungsgerichtshof ein und es wird auch nach Möglichkeit bei Zivilgerichten geklagt. Die Bevölkerung ist meines Erachtens in einem relativen Aufruhr. Es gärt in der Bevölkerung. Es gibt an manchen Tagen bereits 3 bis 5 Demonstrationen. Das wird deklariert als Spaziergänge. Hier finden sich Hunderte oder Tausende in den einzelnen Städten von Österreich zusammen und gehen einfach friedlich spazieren und schreien Kurz, das ist der Bundeskanzler, muss weg. Wir haben am letzten Sonntag eine Partei gegründet, die wir relativ breit aufstellen. Die Partei heißt MFG Österreich, Menschenfreiheit, Grundrechte. An der Spitze der Partei steht ein Rechtsanwalt und ein Arzt. Das ist meines Erachtens die beste
Ergänzung. Wir halten die stimmberechtigten Mitglieder für die nächsten 2 Jahre relativ gering, damit wir eine Unterwanderung ausschließen. Und wir sind jetzt auch bereits dabei, es gibt in Österreich 9 Bundesländer, dass wir hier die Landesorganisationen gründen. Und ich glaube nämlich, dass es spätestens im Herbst, und ich hoffe, dass es noch bis Herbst dauern wird, Neuwahlen geben wird. Und dann sind wir sicherlich so breit aufgestellt. Und ich habe die Hoffnung, dass wir dann ins Parlament einziehen werden. Das ist genau das, was wir jetzt brauchen. Das sind mal positive Nachrichten. Ich werde das mal umdrehen jetzt und auch übersetzen, weil wir haben es ja auf einer internationalen. So I'm going to translate this for you. We have 2 colleagues from Austria, Dr. Brunner and Dr. Beneder, and they are lawyers, and they're also founders of the Austrian Corona Committee. And they have pretty good news to tell us. They have won 22 cases before the Austrian Constitutional Court. 22 cases. That's quite a score. And they are also very optimistic that things may change. For 3 reasons, things may change, Dr. Beneder told us. One way is to is on a political level. They're looking at the parliament, at the Austrian parliament, and it is possible, in their view, that the current administration is going to fall apart. There's lots of rumbling to hear. We can sometimes even read about it in the German mainstream media. Die Grünen sind das, die vor allem da Stress machen, nicht, Dr. Beneder? Yeah. So it's the Green Party that is probably breaking apart under this pressure. The second way that they think that they can turn the tide is through the courts of law, because the courts of law are doing a pretty good job. And the third way is through the the court of public opinion. That means people are going and taking to the streets, are still, even though it's next to illegal, they're taking to the streets, going to demonstrations, and if they can't because it's illegal, then they're just going to go for a walk. And thousands of people gather in the streets shouting, Kurz, which is the name of the Austrian chancellor, has to go. Kurz has to go. And what's probably helping the situation, as bad as it sounds, is that a number of people have died in nursing homes, just like here in Germany. 31 cases, 31 mortalities in one case, 7 in another case, and both attorneys are saying that that they're going to file criminal complaints as far as this is concerned. They have done so in some cases, but the district attorneys, just like here in Germany, haven't really done their job yet. So, but they're going to keep pushing, and they're pretty optimistic. There's only 6,000 attorneys in Austria, which is not very many. Here in Germany, it's 165,000. Pardon me? Yeah, but 30 of them are cooperating in this group of lawyers that are trying to turn the tide in Austria. Also ich habe 2 Fragen, und zwar in Deutschland hat sich ja jetzt eine Gruppierung zusammengefunden, eben von Richtern und Staatsanwälten, also ein Netzwerk kritischer Richter und Staatsanwälte. Ist denn sowas jetzt einfach nur so hinter den Kulissen? Merkt man, dass sich da auch bei der Justiz ein bisschen was tut? Also wir sehen ja auch, also jetzt in Bezug auf, wenn man sich anschaut, jetzt die von mir aus aktiven Rechtsanwälte, also wir wissen ja zum Beispiel von Deutschland, dass da ein großes Netz ist noch an Anwälten, die auch teilweise uns sogar zuarbeiten und die eben nicht in Erscheinung treten, aber das sind sehr, sehr, sehr viele. Besteht da in Österreich so auch der Eindruck, dass es da noch viele andere Leute gibt, die da sich so engagieren, oder ist das wirklich das, was man sieht, ist auch das, was da ist? Also in Österreich engagieren sich nur die Anwälte. Wir sind insgesamt jetzt derzeit 36 Anwälte. Plus 5 unterstützende Mitglieder sind Universitätsprofessoren. Aber bei der Richterschaft tut sich gar nichts. Die Richterschaft hält sich bedeckt und hat wahrscheinlich selbst Angst. Wir haben in verschiedenen Verhandlungen erlebt,
dass sie so ängstlich sind, wenn jemand zu nahe an sie herankommt, und dann schreien sie fast auf, dass der Zeuge entfernt bleiben soll von ihnen. Auf der anderen Seite stehen sie, glaube ich, unter einem erheblichen Druck. Auf die Richterschaft baue ich meine Hoffnung nicht, aber ich baue auf Entscheidungen vom Verfassungsgericht auf meine Hoffnung und auf Entscheidungen in Zivilsachen bei den Obergerichten, weil wir haben auch eine Entscheidung bereits vom obersten Gerichtshof aus September letzten Jahres, und hier hat er eindeutig gesagt, der PCR-Test ist unverlässlich. Man kann darauf im Prinzip keine Quarantäne stützen. Das war eine sehr erfreuliche Entscheidung. Ich möchte noch eine Entwicklung darstellen, die vielleicht originell ist für die Leute in Deutschland und Schweiz. Jetzt ist die Regierung übergegangen, oder die Polizei, die Demonstrationen zu verbieten. Ja? Das hat dazu geführt, dass zu Spaziergängen aufgefordert wurde. Das hat wieder dazu geführt, dass sich die Leute zum Beispiel auf der Ringstraße versammelt haben. Die wurden dann eingekesselt. Dann wurden die Polizisten von außen eingekesselt und irgendwann einmal war das nicht mehr zu halten. Und die Demonstranten oder die Spaziergänger sind dann über den ganzen Ring spaziert. Ja. Dann haben die Polizisten Straßensperren gemacht, dann daraufhin sind die Demonstranten ausgewichen und haben die ganze Innenstadt geflutet. Ja. Und das muss man mal vorstellen, das hat sich dann nicht mehr kontrollieren lassen. Also waren die ganze Innenstadt, Wohngebiete mit tausenden Leuten geflutet werden, die schreien, Kurz muss weg. Also was das für eine Wirkung hat. Das hat viel mehr Wirkung als auf einem großen Platz, wo nichts ist, keine Wohngebäude, sondern nur ein paar Denkmäler, an da Hunderte und Tausende Leute durch die Straße ziehen, auch nicht mehr zu kontrollieren, weil das kannst du nur mehr irgendwie begleiten oder vielleicht ein paar Straßen absperren, aber die kannst du dann nicht mehr wirklich auf einem Platz konzentriert beamtshandeln, so wie ich es in vielen Videos in Deutschland gesehen habe. Das ist eine ganz interessante Entwicklung, dass die Leute kreativ sind, durch die Stadt spazieren, ihre Parolen schreien, ihre Plakate zeigen, die Fenster aufgehen, die Balkone aufgehen von den Leuten, die in den Häusern und in Wohngebieten sitzen, dann so zeigen oder sagen, super macht's das, oder vielleicht sagen, ihr macht's nicht so super, wir brauchen es nicht, aber hat viel mehr Breitenwirkung. Diese quasi, also wenn die Regierung es für notwendig erachtet, ja, die Verfassungsrechte auszuhebeln, das Demonstrationsrecht auszuhebeln, die Demonstrationen zu verbieten, und die Leute kommen trotzdem in einer Größenordnung von 5.000 bis 20.000 Leute, ziehen durch die Wohngebiete, ja, ziehen durch die ganze Stadt. Also das kann man alles sehen in den Videos, die da gestreamt worden sind. Also die Systemmedien haben wie immer erzählt, da sind 2000 Leute spazieren gegangen. Das waren alles mehr oder weniger Rechtsbrecher. Die Streams, die von den alternativen Medien gegangen, haben wir genau gesehen, wer das war, dass das Familien sind, dass das Kinder waren. So kennt ja ihr auch, diese Diffamierungen. Aber dieser Effekt des unkontrollierbaren Spaziergangs, wo die Polizei gar nicht mehr nachkommt mit Aufschreiben, mit Straßensperren und was auch immer, das ist eine interessante Entwicklung in Österreich. Ja, die kennen wir ja hier ganz gut. Also das sind ja im Zweifel nicht die Rechtsbrecher, sondern das sind die Menschen, die die Rechte, die wir alle haben, verteidigen. Ich habe das selber in Österreich natürlich verfolgt, weil ich ja selber auf den Demonstrationen viel unterwegs bin. Und es gab ja Mitte Januar die große Demo, da war nur alles erlaubt. Dann war mir schnell klar, okay, in 2 Wochen wird es da kurz verbieten. Aber damit schneiden die sich ja ins eigene Fleisch. Wir hatten einen ähnlichen Effekt in Leipzig. Da war dann die große Demo, waren wir alle auf dem großen Platz, also bestimmt 20.000, 30.000 Leute. Und dann hat die Polizei beschlossen, wir müssen das jetzt ganz schnell auflösen, ja, weil sie irgendwie Angst hatten vor der Menschenmenge, die da gesprochen hat. Aber dadurch, dass die aufgelöst haben natürlich die Menschen gesagt, okay, das sehen wir jetzt nicht ein. Und dann war der Effekt, dann sind die wirklich spontan durch die Stadt spaziert. Und das kann man nicht mehr aufhalten. Also das ist letztlich die Vorlage, die sie uns da gegeben haben, die ist richtig, richtig gut. Und da haben die Menschen einfach verstanden, was wir machen müssen. Diese Bühne zieht dann zwar an, aber dann der Effekt, wir gehen jetzt spazieren, wir gehen jetzt raus, das kann man polizeilich eigentlich nicht mehr kontrollieren. Und da die Leute ja friedlich sind, was will man dagegen machen? Also das ist genau die Art und Weise, wie man in so einer Situation auch reagieren sollte, wo eine Regierung oder Regierungen, das ist bei euch nicht anders als bei uns, keine Argumente mehr haben und dann einfach sagen, wir verbieten es euch. Und dann müssen die Leute sagen, na gut, dann gehen wir halt spazieren. Und das waren die Demos in Wien, ich bin da ganz gut vernetzt. Gleiches wie bei uns, nur dass momentan Österreich ein bisschen vorne ist, weil mehr Leute auf die Straße gehen. Aber wir arbeiten da gerade auch sehr gut nach. Das wird auch bei uns in Kürze wieder auf die Straße gehen. Aber es ist ein sehr, sehr guter Effekt. Und das vielleicht auch mal so ein bisschen an die Leute zur Erklärung.
manchmal ist die große Demo einfach nur die Bühne, um die Menschen in die Stadt zu kriegen. Und wenn dann der Staat wirklich so blöd ist, das den Menschen zu verbieten, dann treffen die halt manchmal eine Eigenentscheidung. Deswegen hat mich das in Österreich unheimlich gefreut, was da bei euch momentan auf den Straßen los ist. Also das ist wirklich sehr inspirierend. Ich übersetze es kurz. This was a discussion about how the power of the people can really move things and how ultimately it's going to be the power of the people that cannot be stopped. In Austria, just like here, they're trying to restrict demonstrations. They're actually trying to prohibit demonstrations. But in order to get around this, what people do, despite these orders, is they simply gather to go for a walk. Then they go for a walk with thousands of people. There was one incident that Dr. Beneda alluded to, or I think it was Dr. Brunner, but they're both from Austria, so they're both talking about Austria. One incident where the police came in and surrounded the group of people who had gathered to take a walk. Then more people came and surrounded the police until finally the whole thing had to be broken up and people just went ahead taking their walk. Shouting, however, Kurz has to go. Their chancellor has to go. And our colleague Markus Heinz, who is responsible for many of the demonstrations that went down in this country, says the same thing is probably true here. And he's very well connected. He spent some time in Austria. He was there helping out on some of the demonstrations. And he says the same thing is happening here in this country. It's just that only recently people have begun to understand that this is a good way to get around the orders. And it's going to pick up speed again in these coming weeks and months, I think. Weeks probably. Okay, also es wird auch hier wieder losgehen, sagt Markus Heinz. Okay, das ist, also da bin ich Ihnen sehr dankbar, Herr Kollege Beneda, Herr Kollege Brunner, dass, weil wir haben hier immer das Gefühl gehabt, irgendwie sind Sie da schneller in Österreich und irgendwie erreichen Sie mehr als wir hier. Kann ein bisschen auch daran liegen, dass wir wahrscheinlich so ein bisschen zum Rollenmodell gemacht werden, aber das ist in Österreich auch nicht anders. Also Sie haben in Österreich jemanden, der nun tatsächlich als Bundeskanzler, der nun tatsächlich aus diesem Bereich der Davos-Clique kommt. Ich glaube, der gehörte zu den Young Leaders sogar. Der ist also tatsächlich so sozialisiert worden und keiner hat es gemerkt, dass da jemand unterwegs ist, der vom Regierungsgeschäft relativ wenig versteht. Erst die Corona-Krise hat es deutlich gemacht. Und ich glaube, den Menschen, wenn sie so offen darüber sprechen, dass hier nach Ihrer Meinung jedenfalls, Herr Kollege Beneda, möglicherweise das Parlament auseinanderfliegt, dann heißt das ja auch, dass die Bevölkerung offenbar auch inzwischen mitgekriegt hat, dass Herr Kurz nicht so wirklich in der Lage ist, das Land zu regieren, oder? Ja, Sie müssen sich vorstellen, wenn 20.000 Leute auf die Straße gehen in einer Stadt mit 2 Millionen Einwohnern, dann durch die ganze Stadt spazieren, die haben alle Familien, dann gibt es die ganzen Livestreams. Das ist schon eine gewaltige Menge an Leute, die man erreicht. Nicht? Ich habe mir die Hoffnung gemacht. Also ich glaube, wir haben dass Entschuldige, Kollege, ich sage den Satz noch fertig, dass die Regierung einen schweren Fehler macht, nämlich, dass er sich anlegt mit den Eltern und mit den Schülern und mit den Lehrern. Ja? Weil wir haben jetzt die Situation, ich weiß nicht, wie es in Deutschland ist, dass wir ein Eintrittstesten haben der kleinen Kinderchen von 6 Jahren bis 18 Jahren. Die müssen, wenn sie die Schule besuchen dürfen, sich selber testen, ja, mit irgendeinem chinesischen Test, der wahrscheinlich nicht für das gedacht ist, zumindest nach Gebrauchsanweisung. Und dass sie, wenn sie das nicht machen, aus der Schule verwiesen werden und daheim sich unterrichten selber dürfen und keine Hilfestellung bekommen. Ich hätte gehofft, dass das Zehntausende und Hunderttausende Eltern und Schüler und Lehrer auf die Palme bringt und da Widerstand leisten. Allerdings hat sich diese Hoffnung auch zerschlagen, da offensichtlich der Großteil der Schüler und der Eltern sich auch dieses bieten lassen. Ja. Und wir wissen alle, das wird das Letzte sein, was die Regierung sich ausdenkt an Repressionen. Ich habe geglaubt, das ist ein schlafender Riese, der vielleicht dann 100.000 Leute auf die Straße bringt, aber offensichtlich dürfte es nicht so sein. Entschuldige, Kollege, ich übergebe das Wort weiter. Also ich glaube, wir haben einen Vorteil in Österreich, dass wir ein relativ kleines Land
sind mit 8,9 Millionen Einwohnern und hier die Kräfte, wenn sie sich verbünden und aufstehen, viel intensiver wirken können als in einem großen Land. Und der zweite Vorteil, den wir haben, ist, dass wir eine relativ schwache Regierung haben. Kurz ist ein schwacher Kanzler, seine Minister sind auch sehr schwach. Und es ist in der Koalition bereits intern, gibt es große Streitigkeiten und Zwistigkeiten und die Koalition wäre beinahe vor 3-4 Wochen auseinandergebrochen, weil minderjährige Flüchtlinge nach 12 Jahren in Österreich abgeschoben wurden. Und jetzt gibt es in der Regierung Schwierigkeiten wegen Korruptionsverdachtes gegen den Finanzminister. Also es gibt intern Schwierigkeiten in der Regierung. Die Schwierigkeiten kommen von außen auch durch die Demonstrationen, durch 200.000 Eltern, die sich gesammelt haben und sich das nicht mehr bieten lassen, was man ihren Kindern antut. Und die Schwierigkeiten kommen auch rechtlich. Und jetzt legen wir nach mit unserer Partei. Und ich muss noch zu eurer Ehrenrettung sagen, ich verfolge eure Situation auch seit einem Jahr. Bei euch ist alles noch eine Spur repressiver als bei uns. Also bei uns ist halt Österreich, ist halt ein bisschen gemütlicher, ist die Polizei nicht so brutal, greift die Polizei nicht durch mit Niederreißen von älteren Leuten oder von ehrenwerten Anwälten oder gibt es noch keine Wasserwerfer. Also aber es kommt mit Zeitverzögerung, mit 1-2 Monaten kommt es zu uns auf. Also wie ich gesehen habe, dass eure Demonstrationen vom Verfassungsgerichtshof verboten werden, habe ich gewusst, in 1-2 Monaten haben wir eine ähnliche Situation. Also die Repressionsspirale dreht sich unaufhörlich weiter, sowohl in Deutschland als auch in Österreich, als auch weltweit, wenn wir es nicht schaffen, dieser Spirale Einhalt zu gebieten. Und da habe ich eben, wie gesagt, meine Meinung, die 3 Möglichkeiten, die bestehen. Ich glaube auch, dass da die dritte wahrscheinlich sogar die erfolgreichste ist, weil auf der Straße kann man es am schnellsten beenden. Bei euch wird es halt ein bisschen später kommen. Wir sind jetzt, was Polizei angeht, schon wieder auf einem ganz guten Weg, muss ich sagen. Also da hat sich bei der Polizei relativ viel getan. Ich bin ja wirklich jede Woche irgendwo auf der Straße und da kriegen immer mehr mit, Moment mal, das, was da im August, September, Oktober passiert ist, hier läuft was falsch. Also das ist momentan hier in Deutschland schon zu spüren und ihr werdet das wahrscheinlich ein paar Wochen, ein paar Monate verzögert kriegen. Aber auf der Straße hat man natürlich da sehr gute Möglichkeiten, das flankiert durch Gerichte, durch Anwälte sicherlich. Ich glaube, bei uns die Regierung ist nur einigermaßen stabil, weiß ich nicht. Aber da sind wir, glaube ich, auf einem guten Weg. Ja, wobei wir ja jetzt auch diese schönen Umfragen hatten. Also der unabhängige Journalist Boris Reitschuster, der hat ja eine Umfrage in Auftrag gegeben und da hat sich zumindest gezeigt, dass also die Jubelstatistiken, die da oder Jubelumfrageergebnissen, die uns von der Regierung präsentiert werden, dass eben ganz, ganz viele Leute das ganz toll finden, was da passiert, dass das nicht stimmt. Also es waren, glaube ich, jetzt über 50%, die gesagt haben, sie sind nicht mehr einverstanden mit diesem Kurs. Also von der objektiven Reitschuster-Studie, ja, das ist also 45, aber es waren mehr als die dafür waren. Genau, oder so. Ja, 45 waren dagegen aber die anderen teilten sich so auf, oder unentschieden, sodass auf jeden Fall diese einhellige Zustimmung, die da angeblich vorzuliegen scheint, das ist nicht mehr der Fall. Und das merkt man auch im persönlichen Umgang. Also ich weiß nicht, wie es Ihnen da in Österreich geht, dass wir eben doch wirklich sehr, sehr viele Leute haben, die jetzt aus allen möglichen Gesellschaftsschichten oder Berufsgruppen oder sonst was kommen, die irgendwie sagen, also wir können es jetzt gar nicht mehr verstehen. Wir wissen nicht, was ist hier los, aber das ist auf jeden Fall nicht mehr so, wie es sein soll, weil es einfach disproportional erscheint, was da geschieht. Lass mich das nochmal schnell übersetzen. The big advantage that Austria has is that it's a small country. They have a population of 8.9 million people. That's one advantage. The other advantage is that they have a very weak government, and that's why both colleagues agree that it looks as though the government is ready to kind of fall apart. There was another point of hope, as our colleague Beneda said, when the government ordered that all parents and that all students who want to go to school have to self-test. I think this includes, diese Selbsttestung, das betrifft auch die Lehrer, oder? Oder nur die Schüler? Auch
auch die Lehrer müssen sich testen lassen, alle möglichen anderen Berufsgruppen. Also es gibt immer wieder, ich glaube im Wochen- oder 2-Wochentakt neue kreative Ideen, wer sich noch alle testen lassen muss, ohne Testzahlen in ungeahnte Höhen zu treiben. Ja. So this is mandatory self-testing that goes for everyone, and our colleagues were hoping that this will, because this is like attacking in particular, parents and students and teachers. And they were hoping that maybe they would, because of this massive attack, that they would take to the streets and demonstrate against this. That's not happened thus far, but the hope is still that because it's such a small country, it'll make a big difference if 20,000 people go on a demonstration, or even if they call it a walk, take a walk through a city of 2 million, then it makes a big difference if they walk through the streets of that city, if this is being live streamed and people really see that this is going on. In a smaller country like Austria, this is one of the things that makes a big difference. Other than that, of course, it looks as though in this case, this government is especially weak because it's not just the chancellor, but also the secretaries, the ministers who work in this administration appear to be very weak. So maybe we can hope that Austria will be the first country, maybe the second, because there's other good news from the Netherlands, for example, maybe the first country to be freed of this. Herr Kollege Beneder, Herr Kollege Brunner, haben wir noch was übersehen oder haben wir das Wesentliche gebracht? Ich habe eine Frage noch an die Kollegen in Deutschland. Habt ihr irgendeine Idee oder irgendeinen Plan oder einen Tipp für uns, wie wir die ganzen Schäden einsammeln der ganzen Bevölkerung, Unternehmer etc., wie wir die geltend machen können in Österreich, nach der österreichischen Rechtslage? Gibt es da irgendeine Kooperation oder einen Plan, wie wir das auf die Schiene bringen könnten? Also wir könnten ja... Also die Geschädigten in Österreich, die Lockdown-Geschädigten in Österreich, wir haben uns zuerst an die Unternehmer gewendet, weil wir geglaubt haben und immer noch glauben, das sind die am meisten gefährdet sind. Denn nachdem wir im Ausschuss festgestellt haben, dass der PCR-Test nicht das tut, was Herr Drosten erzählt hat, und dass diese asymptomatischen Infektionen auch keine Rolle spielen, war uns klar, es muss einen anderen Grund geben, wenn nicht Gesundheit der Grund ist. Und der andere Grund ist, den kann man ja nachlesen in diesen Papieren von Klaus Schwab und Bill Gates im Great Reset zum Beispiel. Der andere Grund ist die Zerstörung der mittelständischen Unternehmer, damit sie von den vorhin angesprochenen, Robert Kennedy hat es ja angesprochen, Plattformen wie Amazon oder im Taxibereich Uber übernommen werden können. Deswegen haben wir gesagt, die sollten wir zuerst ansprechen, weil die werden ja als Erste merken, dass es ihnen an den Kragen geht. Das war ein Irrtum. Einige haben es gemerkt, aber nicht viele. Sondern dann jetzt erst wird ihnen langsam klar, dass es Zeit wird, sich zu wehren. So wie Sie das in Österreich eben sehr offensichtlich tun, dass es Zeit wird, sich zu wehren. Sie hätten ja genauso gut die Möglichkeit, die geschädigten Unternehmer, aber selbstverständlich auch jeder andere, der beispielsweise wegen einer Quarantäneanordnung Schmerzensgeldansprüche geltend machen könnte. Sie könnten das auch in Deutschland machen. Sie könnten auch so eine Klage hier in Deutschland gegen Herrn Drosten oder gegen die vorbereitet haben wir das ja alles, einige sind ja schon eingereicht, gegen die Mitglieder der, ich sage immer Drosophila, aber ich meine natürlich die Leopoldina-Truppe und gegen andere Verantwortliche einreichen. Ansonsten würden wir, weil wir eben glauben, dass das angloamerikanische Rechtssystem uns da mehr Möglichkeiten bietet. Zum einen wegen der Class Action, zum anderen aber auch wegen des Beweisrechts, was wesentlich ausgebildeter ist als das deutsche Beweisrecht. Das deutsche Beweisrecht ist in der Theorie klasse, in der Praxis taugt es nichts. Und wir haben deshalb mit den angloamerikanischen Kollegen eben Robert Kennedy, die Kanadier werden wir beim nächsten Mal erst dazu bekommen, das ging wegen technischer Schwierigkeiten nicht, und auch mit den Australiern werden wir eine Reihe von Class Actions in Gang setzen, in die dann in diese Gruppenklage, die dann international ist. Die eine ist schon anhängig in Kanada,
in diese Gruppe, die bisher aus Indianern und aus Gewerbetreibenden besteht und aus Behinderten besteht und irgendwas noch, habe ich aber vergessen, da sollen alle international Geschädigten reinkommen. Wir haben auch deshalb zunächst an die Unternehmer gedacht. Inzwischen vertreten wir auch alle anderen. Aber weil es eine Menge Leute gibt, die einfach ein Statement abgeben wollen. Ne? Ihre Klage, ihre Ansprüche natürlich durchsetzen wollen, aber auch ein politisches Statement. Wir haben deshalb zunächst auch an die Unternehmer gedacht, also an die Verantwortung für ihre Unternehmen haben. Nicht wie Konzerne, wo alles vollkommen egal ist, Hauptsache ich kriege meinen Bonus am Ende des Jahres. An die Unternehmer gedacht, weil die am schnellsten in der Lage sind, Zahlen auf den Tisch zu legen. Die könnten ohne große Probleme mithilfe ihres Steuerberaters sagen, in der Zeit des Lockdowns von dann bis dann habe ich nur so und so viel verdient und im Vorjahr, das wäre dann der Vergleich, habe ich, keine Ahnung, das Doppelte verdient oder das Dreifache oder Vierfache. Also ich würde es auf diesen beiden Wegen machen. Ich würde sowohl im Zivilrecht muss das laufen, ich würde sowohl hier in Deutschland die Verantwortlichen, die, wie Professor Schwab sagt, die Tatnächsten, die also diesen Stuss in die Welt gesetzt haben, mit Schadensersatzklagen überziehen, wie das jetzt hier langsam geschieht, auch mit Hilfe neuer Kollegen, die dazugekommen sind, als auch in die angloamerikanischen Sammelklagen mit einsteigen. Weil ich glaube, es ist die Gesamtheit dieser Klagen, die am Ende mit Hilfe der Gerichte dazu führt, natürlich auch mit dem Court of Public Opinion, den Sie völlig zu Recht immer in den Vordergrund stellen, und natürlich auch mit der Politik, die am Ende dazu führt, dass das Ganze hoffentlich schnell beendet wird. Wir werden das ohnehin. Wir werden jetzt ohnehin vor allem damit beschäftigt sein, PCR-Testentscheidungen zu bekommen, so wie Sie ja auch schon eine bekommen haben. Und immer mehr Entscheidungen, die feststellen, dass auf der medizinischen Ebene nichts los ist. Dass es also an belastbaren Tatsachen für die bei uns sogenannte epidemische Lage nationaler Tragweite fehlt. Die eigentlichen Aufräumarbeiten werden sowieso danach noch ziemlich lange dauern, weil die Schäden sind ja, es ist ja bei Ihnen nicht anders als bei uns und als auf der ganzen Welt. Die Schäden sind einfach unüberschaubar. Selbst wenn man nur in Anführungsstrichen die Schmerzensgeldansprüche nimmt, die hier in Deutschland und ich glaube auch in Österreich nicht so hoch sind wie beispielsweise in den angloamerikanischen Ländern. Vielleicht eine Ergänzung noch von mir. Was wir jetzt auch immer mehr versuchen, ist wirklich das Europarecht in allen Bereichen mit reinzubringen. Da hat man in vielen Bereichen bessere Chancen. Also wir haben es jetzt auch im Versammlungsrecht mal reingebracht, wo ich jetzt relativ viel mache, geht aber auch in anderen Rechtsbereichen, weil einfach das Europarecht teilweise viel höhere Freiheiten hat. Und da haben wir die Gerichte da manchmal auch schon wirklich Argumentationen argumentative Nöte gebracht. Also das wirklich auch auf allen Ebenen versuchen, das Europarecht immer wieder reinzubringen. Ich kenne da einen sehr guten Kollegen, der macht seit 20 Jahren nichts anderes, der immer wieder in diese Kerbe schlägt. Und da haben wir einfach gewisse Vorteile. Das ist jetzt nur im Zivilrecht, sondern auch im Verwaltungsrecht einfach immer so ein bisschen diese europäischen Grundfreiheiten, die wir alle mal gelernt haben. Ich habe sie nicht sonderlich gern gemacht, aber die können wirklich an mancher Stelle der richtige Hebel sein. Darf ich noch was ergänzen, ganz kurz? Interesse halber, wie schaut es bei euch aus mit den Kammern? Werden die Leute, die sie exponieren, von den Kammern verfolgt, mit Disziplinarverfahren belegt? Wie schaut das in Deutschland aus? Als Kammern? Ja, lasst bei euch in Ruhe. Ja. Sowohl als auch. Also ich habe jetzt heute wieder 2 Verfahren reingekriegt mit, weiß ich nicht, 10, 15, 20 Vorwürfen, was ich angeblich alles falsch gemacht hätte. Also da macht dann auch wirklich, da weiß man auch, es hocken Juristen dahinter, die diese Anzeigen machen. Also da merkt man nicht, das ist nicht irgendeine Laie, sondern da hockt einer, der das Gleiche studiert hat wie ich. Und da wird natürlich schon immer mal wieder was kommen. Also bei mir sind es jetzt momentan 3 Verfahren. Und ich kenne auch einige Kollegen, wo es ähnlich ist. Und bei Ärztekammern genau das gleiche Spiel. Darf ich noch etwas sagen? Ist das in Ordnung? Ralf Ludwig aus Deutschland, Anwalt. Ich wollte ein bisschen vielleicht den Fokus noch mal auf etwas anderes lenken. Wir hatten ja jetzt auch noch mal eine Diskussion unter den Anwälten und hatten dort auch noch mal einen relativ guten Input in Deutschland. Möglicherweise, wenn wir jetzt auch über Schadensersatzansprüche nachdenken, machen wir ungewollt den Fehler, dass wir die Ziele erreichen oder dass man durch uns die Ziele erreicht, die man erreichen will.
Die Frage, die sich nämlich stellt, ist in der jetzigen finanziellen Situation, die wir schon haben, wer bezahlt denn eigentlich die Schäden, die entstanden sind? Wer bezahlt die hinterher? Wir wissen ja schon gar nicht mehr, wer Ende des Jahres in Deutschland in der Lage ist, überhaupt noch die öffentlichen Aufgaben zu bezahlen. Weil wir haben, wie es bei uns hieß, mit der Bazooka das Geld ausgegeben. Es wird verpulvert ohne Ende. Es wird rausgeschmissen ohne Ende. Geld, es gibt keine Steuereinnahmen. Es heißt jetzt schon in einigen Zeitungen, dass bis zu 65% der Innenstadtgeschäfte nicht wieder aufmachen werden, wenn die Lockerungen kommen. In Deutschland haben wir derzeit einen der härtesten Lockdowns weltweit. Und die Problematik, die ich sehe, auch, das heißt, wir sind ein Teil des Spiels, ohne dass wir das sein wollen. Nämlich, wenn wir jetzt Schadenersatzansprüche einklagen würden, möglicherweise die auch über amerikanische Class Actions gewinnen. Wir haben die Situation, dass im Rahmen des europäischen Stabilitätsmechanismus geregelt worden ist, dass es ein sogenanntes Staateninsolvenzverfahren gibt. Das heißt, wenn Staaten pleite sind, sondern wenn Staaten nur nicht mehr alle ihre Verpflichtungen bedienen können, dann müssen die Staaten ein sogenanntes Staateninsolvenzverfahren anmelden, jedenfalls diejenigen, die im europäischen Stabilitätsmechanismus sind, das heißt die Euro-Staaten. Und dann muss man nur nach Griechenland gucken, was damit passiert ist. Bedeutet nämlich, das Verfahren über die Insolvenz führt nicht der Staat, der Schuldnerstaat, sondern das führen die privaten Gläubiger des Schuldnerstaates. Das heißt, das Geld, was Deutschland gerade bei Banken aufnimmt, das sind ja genau diejenigen, die im Hintergrund stehen. Also wenn wir über Klaus Schwab, Bill Gates und andere nachdenken, die auch an den Banken beteiligt sind. Das heißt, diejenigen sind dann die über das Insolvenzverfahren, das Staateninsolvenzverfahren entscheiden. Und das ist aus meiner Sicht, und wir hatten jetzt mit den Anwälten und den Ärzten für Aufklärung ja ein relativ längeres Gespräch darüber. Die Problematik ist, dass dahinter steht die komplette Privatisierung Europas letztlich. Das heißt, wir verlieren gerade unsere staatliche Macht. Das Einzige, was nach diesem Insolvenzsystem noch in hoheitlicher Hand bleibt, sind die Parlamente. Alles andere wird privatisiert. Polizei, Gerichte, Straßen, Schulen, Krankenhäuser, Daseinsvorsorge, Wasser, Energie und so weiter. Ähnliches passiert in Amerika schon. Ich weiß nicht, ob ihr das mitbekommen habt. In Nevada ist jetzt ein Gesetz in Gange, wonach diese sogenannten Smart Cities erlaubt werden. Das heißt, Biotech-Firmen dürfen dort Gelände aufkaufen. Es müssen 200 Quadratkilometer sein. Die müssen $250 Millionen investieren. Und dann dürfen die dort eigene Gesetzgebung machen, eigene Polizei, eigene Schulen, eigene Gerichte. Und die müssen nur alle 2 Jahre berichten an das Parlament in Nevada. Und ansonsten können sie völlig frei handeln. Ähnliche Pläne stehen in Europa. Das heißt, wir sind möglicherweise schon jetzt zu spät, weil die Staaten in Europa ohnehin pleite sind. Wenn wir jetzt aber auch noch mit Schadensersatzforderungen kommen und die möglicherweise sogar durchsetzen, spielen wir unter Umständen genau dieser Politik, dem, was dahinter steht, in die Hände. Und es geht schon lange nicht mehr um Corona. Ich denke persönlich, Corona ist hier in Deutschland vor April vorbei. Aber die Schäden sind schon entstanden, die uns in diese Situation treiben. Und das ist eher die Problematik. Und da müssten wir uns als europäische Anwälte auch viel weiter europäisch vernetzen, weil diese Situation, die zu erzeugen, ist ja mit einer Schockstrategie passiert in ganz Europa, die übrigens gegen das Völkerrecht verstößt, was gegen den internationalen, die römischen Statuten verstößt. Und das ist eigentlich eher das, was wir machen müssen, aus meiner Sicht. Wir müssen uns darauf konzentrieren, dass wir gemeinschaftlich diese Fälle sammeln, diese Fälle nach Den Haag, um zu zeigen, dass hier eine Agenda läuft, die der Privatisierung der europäischen Staaten dient. Eine weitere Agenda, die im Hintergrund ja also ich kann es auch an einer Person festmachen, nämlich derjenige, der in Deutschland verantwortlich war für die Schockstrategie, Markus Kerber, war zuvor im Bundesfinanzministerium und danach beim BDI und der ist einer der Cheflobbyisten für die Privatisierung. Und der ist dann im Bundesinnenministerium im März zuständig gewesen in Deutschland für die Schockstrategie, die hier gefahren wurde, um den Menschen Angst zu machen, um die Gerichte in die Situation zu bringen, in der sie sind. Und ich meine, dass wir als europäische Anwälte insbesondere uns vernetzen müssen, um das zu verhindern, was hier gerade passiert. Okay.
Ich bin der Meinung, bevor ich das jetzt übersetze, das ist okay, so eine Strategie. Ich bin der Meinung, dass es ganz genau falsch wäre, jetzt einzuknicken und zu sagen, wir konzentrieren uns jetzt auf was anderes. Man kann das auf verschiedenen Wegen machen, aber wir sollten das tun, was wir am besten tun können. Und ich als Haftungsrechtler, die Kollegen in den USA, in den anderen Ländern werden diese Strategie weiterverfolgen, weil die Frage, ob am Ende bezahlt werden kann oder nicht, die darf uns jetzt nicht davon abhalten, gar nichts zu machen oder uns auf eine Strategie zu verlegen, die der anderen Seite den Weg ebnet. Die Frage, ob diese Privatisierungspläne gelingen, ist ja noch lange nicht geklärt. Und die Frage, was mit den Währungen ist auch noch lange nicht geklärt. Wir hatten heute leider nicht genug Zeit dazu, sonst hätte Dr. Burchardt da noch was zu sagen können. Aber ich übersetze das mal eben schnell. So, the questions here were from our Austrian colleagues. What can we do in order to make sure that the damages that have been caused through the anti-corona measures that the people who suffer damages will be made whole? How do they get damages from the courts of law? My idea was, and that's my suggestion, our colleague Ralf Ludwig from Germany suggested otherwise, but I'll get to that. My idea was to do as we are trained, and I'm a tort lawyer, the colleagues in the United States who we cooperate with, the colleagues in other countries who we cooperate with are tort lawyers. We're not going to worry now about who is going to be able to pay this. We realize, of course, as Ralf Ludwig pointed out, that the goal of some of the people who are behind this may very well be the privatizing of our nations, in particular, taking over, because that is spelled out in detail, taking over the small and medium-sized businesses. And it may very well be that if we sue in courts of law, that drives the people who are responsible into insolvency. That's why we're saying we're not going to go after the governments, because that's going to go after ourselves. We're going after the people who are really responsible, the corporations and the individuals who are really responsible. But I do see that he has a point there. If we don't act, then it may very well, or if we do the wrong thing, if we sue our own governments, which is suing ourselves, that may lead to insolvencies, and that will then be dissolved by the private creditors of some of our countries. That is something that is possible. I don't think it is very likely, though. But we have to take this into consideration. I don't mind if there are different approaches taken, but our view, and my view in particular, is we're going to follow the road that we've been taken. But I do realize that he has a point there. I just don't think it's as serious yet, so that we should depart from our current track. Du wolltest noch was erzählen. Naja, das eine schließt ja das andere nicht aus. Bei den Unternehmern würde ich jetzt einfach dringend empfehlen, dass sich die Unternehmer zusammenschließen, dass sie sich trauen und dass sie aufmachen. Denn ich meine, sie stehen kurz vor dem Bankrott. Und bevor wir jetzt sozusagen aktiv Schadensersatzansprüche geltend machen, könnte man jedenfalls parallel oder im Vorfeld sagen, okay, die Unternehmer machen auf, sie riskieren Bußgelder, aber die Bußgelder müssen jetzt aktiv vom Staat gegen den Unternehmer einkassiert und durchgesetzt werden. Und auch das kann Jahre dauern. Das ist also die eine Strategie. Nur in der Tat, die Unternehmer haben irgendwie noch immer nicht genug Sorgen, obwohl ich heute mit einem Fahrschullehrer und Inhaber einer Fahrschule sprach, der sagt, ich bin fast bankrott. Ich kann noch nicht mal irgendwie eine kleine Anwaltsvorschussrechnung zahlen. Böse Anwälte verlangen immer Vorschüsse. Ja, das tut mir, das verlange ich ja. Aber das ist wirklich, das ist so bitter. Wir sind wirklich fast die Tränen gekommen. Ich dachte, der hat eine gute Schule, gute Fahrschule und darf seit Monaten nicht fahren. Und das ist eben, aber auch seine Kollegen, er ist der Einzige. Auch seine Kollegen lassen das laufen, machen nicht auf. Und das wundert mich. Aktiv in die Öffnung, aktiv wie die Österreicher, ja, auf die Straße machen. Wir Anwälte können es auf keinen Fall. Wir können die Läden von
300.000 Unternehmer nicht aufmachen und wir werden es auch nicht tun. Wenn da nicht eine Aktivität von den Unternehmern und auch ein gewisser Mut, den man eigentlich als Unternehmer ja hat, wenn der nicht kommt, dann können wir flankieren. Ja, wir können nur flankieren. Wir haben jetzt keine Zeit mehr.